so heute mein neuer weg hier sind tausende von nacktschnecken schwarze braune hier vello regenkleidung es regnet nämlich und jetzt geht es da lang und ich nehme euch mit so schön 69,3 da geht es lang dadurch dass da steine sind und es echt nass ist hier werde ich dann irgendwann mal reingehen im sommer aber der boden ist echt flutschig ja ich bin gerade gefahren und zwar voll flutschig und mein bein war gleich so und jetzt spiele ich mein bein gleich jetzt regnet es aber kein problem für mich ich habe die besten wettersachen die es gibt so eine tolle geile jacke und eine richtig tolle hose wo man sogar meine nackten füße verstecken kann und da bin ich gekommen und da geht es weiter so ich bin jetzt von dem weg gefahren den habe ich nämlich immer von da oben gesehen hier seht ihr schon die barriere und es ist eigentlich fürs auto mal gucken ob da noch jetzt gleich lang fährt normalerweise bin ich da oben lang gefahren einfach direkt an der hauptstraße und ich war halt dann hier lang es ist jetzt wirklich echt flutschig mit meinen winzigen reifen hier ich muss euch ehrlich gestehen ich ich kann nichts dagegen tun ich brauch das einfach ich liebe das echt in der natur zu fahren und ja dann fahre ich lieber zehn minuten länger aber habe voll die geile natur ja und ihr müsst euch vorstellen das ist eigentlich ein wanderweg für menschen und ich fahre da einfach mit meinem valo lang da kommt gleich wieder eine brücke da da vorne da ist eine brücke da geht es jetzt lang hier ist so ein schießfeld ich höre die immer nur das ist ja voll krass hier in der schweiz dann seht ihr so bahnen keine ahnung jetzt ist der weg halt hier ne bin ich hier lang und hier solche dinge ob in klein oder in groß die sind hier überall auf dem weg und das ist echt krass teilweise ja da muss man voll aufpassen der salamander das ist ja crazy ich wow oh mein gott mega schön seht ihr den regen es regnet gerade richtig krass so geil echt für mich gibt es kein falsches wetter nur falsche kleidung und es ist so schön gerade echt im regen zu laufen und zu fahren und jetzt gerade die mit dem salamander das ist echt schön ja und der weg ist gut bei regenwetter durch die reifen halten die rutschen dann mehr bei den asphalt hier bei den kleinen kies aber im sommer und so das wird so toll wirklich ja da geht der weg lang mega schön